Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören den Text zweimal. Nummer 1. Hallo Petra, ich bin Nora. Ich möchte heute mit dir Radfahren gehen. Hast du Lust? Nein, heute kann ich nicht. Wir können schwimmen gehen. Das tut mir wirklich leid. Heute kommt mein Bruder aus dem Ausland, und da muss ich zu Hause bleiben. Familie feiern. Vielleicht klappt es ja mit dem Schwimmen nächste Dienstag. Hallo Petra, ich bin Nora. Ich möchte heute mit dir Radfahren gehen. Hast du Lust? Nein, heute kann ich nicht. Wir können schwimmen gehen. Das tut mir wirklich leid. Heute kommt mein Bruder aus dem Ausland, und da muss ich zu Hause bleiben. Familie feiern. Vielleicht klappt es ja mit dem Schwimmen nächste Dienstag. Nummer 2. Hallo Alex, Manuel hier. Eine Frage, du gehst doch auch zu Monas Party. Ja, ich freue mich darüber. Ich habe gehört, dass sie mit dem Bus fahren. Möchtest du mit mir fahren? Ich fahre mit dem Auto, nicht meinem Fahrrad. Das ist eine gute Idee. Hallo Alex, Manuel hier. Eine Frage, du gehst doch auch zu Monas Party. Ja, ich freue mich darüber. Ich habe gehört, dass sie mit dem Bus fahren. Möchtest du mit mir fahren? Ich fahre mit dem Auto, nicht meinem Fahrrad. Das ist eine gute Idee. Idee. Nummer 3. Hallo Jana, hier spricht Paul. Wir haben doch morgen in der Musikschule ein Konzert. Wann kommst du? Ich komme um 18 Uhr, aber wo ist die Musikschule? Die Musikschule ist direkt am Marktplatz. Bitte nehmen Sie die Bus zum von Bahnhof. Hallo Jana, hier spricht Paul. Wir haben doch morgen in der Musikschule ein Konzert. Wann kommst du? Ich komme um 18 Uhr, aber wo ist die Musikschule? Die Musikschule ist direkt am Marktplatz. Bitte nehmen Sie die Bus zum von Bahnhof. Nummer 4. Hallo, Julia. Hallo, Tom, treffen wir uns am Freitag? Nein, ich habe keine Zeit. Anja und Paul kommt am Freitag. Wir haben ein Projekt und muss es bis Montag abschließen. Können wir uns am Mittwoch treffen? Ja, warum nicht? Dann telefonieren wir noch einmal. Hallo, Julia. Hallo, Tom, treffen wir uns am Freitag? Nein, ich habe keine Zeit. Anja und Paul kommt am Freitag. Wir haben ein Projekt und muss es bis Montag abschließen. Können wir uns am Mittwoch treffen? Ja, warum nicht? Dann telefonieren wir noch einmal. Nummer 5.
Verzeihung, ich bin neu in der Stadt. Ist das hier Bibliothek? Nein, das ist Fitnessclub. Gehen Sie die nächste Straße nach links bis zum Schwimmbad. Die Bibliothek ist direkt neben dem Schwimmbad. Verzeihung, ich bin neu in der Stadt. Ist das hier Bibliothek? Nein, das ist Fitnessclub. Gehen Sie die nächste Straße nach links bis zum Schwimmbad. Die Bibliothek ist direkt neben dem Schwimmbad. Nummer 6. Heute muss ich schon um 16 Uhr gehen. Hoffentlich gibt es keine Probleme mit dem Chef. Wieso müssen Sie heute früher gehen? Ich muss zum Bahnhof. Meine Frau war bei ihrer Mutter in Köln. Sie kommt um 16:30 Uhr an. Heute muss ich schon um 16 Uhr gehen. Hoffentlich gibt es keine Probleme mit dem Chef. Wieso müssen Sie heute früher gehen? Ich muss zum Bahnhof. Meine Frau war bei ihrer Mutter in Köln. Sie kommt um 16:30 Uhr an. Teil 2. 7. Achtung, Herr Esser, angekommen mit dem ICE Siegfried aus Bonn, bitte gehen Sie zum Informationsschalter. Ihr Abholer wartet dort auf Sie. Herr Esser, zur Information bitte. 8. Achtung, eine Durchsage. Wegen eines Unfalls fährt dieser Zug nicht weiter. Bitte steigen Sie in den Zug auf dem Gleis gegenüber. Bitte alle aussteigen. Neun. Frau Hermine Wolf, bitte kommen Sie zur Sammelkasse im 2. Stock zurück. Sie haben Ihre Kundenkarte vergessen. 10. Herr Kohl, gebucht auf den Lufthansa-Flug 234 nach Brüssel, bitte gehen Sie umgehend zum Ausgang D15. Wir schließen diesen Flug. Teil 3. Nummer 11. Typisch Susanne. Mal wieder nicht zu Hause. Ruf mich doch bitte gleich zurück. Es geht um morgen. Ich habe keine Lust, in die Disco zu gehen. Lass uns essen gehen. Beim Italiener bei mir um die Ecke. Was hältst du davon? Typisch Susanne. Mal wieder nicht zu Hause. Ruf mich doch bitte gleich zurück. Es geht um morgen. Ich habe keine Lust, in die Disco zu gehen. Lass uns essen gehen. Beim Italiener bei mir um die Ecke. Was hältst du davon? Nummer 12. Im Odeon sehen Sie heute den neuen Film von Christina Lind, Bitte nicht mit mir. Anfangszeiten 18 Uhr und 20 Uhr. Vorbestellungen bitte unter der Nummer 20 20 20. Im Odeon sehen Sie heute den neuen Film von Christina Lind, Bitte nicht mit mir. Anfangszeiten 18 Uhr und 20 Uhr. Vorbestellungen bitte unter der Nummer 20 20 20.
Nummer 13. Hallo, mein lieber Mann. Ich war schon beim Arzt. Alles bestens. Dem Baby geht es gut und der zukünftigen Mutter auch. Lass uns nachher im China-Restaurant treffen. Ich habe entsetzlichen Hunger. Bis gleich. Hallo, mein lieber Mann. Ich war schon beim Arzt. Alles bestens. Dem Baby geht es gut und der zukünftigen Mutter auch. Lass uns nachher im China-Restaurant treffen. Ich habe entsetzlichen Hunger. Bis gleich. Nummer 14. Praxis Dr. Wohl. Sie rufen außerhalb unserer Sprechzeiten an. Wir sind von Montag bis Donnerstag von 9 bis 12 Uhr für Sie da und von 14 bis 16 Uhr. Bitte denken Sie daran, am Freitag ist keine Sprechstunde. Vielen Dank. Praxis Dr. Wohl. Sie rufen außerhalb unserer Sprechzeiten an. Wir sind von Montag bis Donnerstag von 9 bis 12 Uhr für Sie da und von 14 bis 16 Uhr. Bitte denken Sie daran, am Freitag ist keine Sprechstunde. Vielen Dank. Nummer 15. Hallo Wladimir, hier ist Janosch. Sag mal, wir haben uns so lange nicht gehört. Schlimm ist das. Was hältst du von einem Kaffee? Das Café Honigmond hat ganz leckeren Kuchen. Was ist? Hast du Lust? Dann ruf an. Hallo Wladimir, hier ist Janosch. Sag mal, wir haben uns so lange nicht gehört. Schlimm ist das. Was hältst du von einem Kaffee? Das Café Honigmond hat ganz leckeren Kuchen. Was ist? Hast du Lust? Dann ruf an.